السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. इस आयत का तर्जुमा है। Wir beginnen mit der Übersetzung der Freitagsansprache. Die Verse, die soeben vorgetragen wurden, die beschreiben, dass die versuchen, besser zu sein als die anderen in den Wohltaten. Und das sind diejenigen, die zu den Salihin gehören. Und die guten Taten, die sie tun, werden sie niemals in ihrem würden nie gefragt werden. Allah kennt die Muttaqi, die Rechtgeleiteten. Das Zeichen der Rechtgeleiteten ist, dass sie für den Aufruf starten, für eine bessere Welt, indem sie gute Taten vollbringen und Schlechtes verbieten und eindämmen. In dem ersten Vers, in dem das gesagt wurde, sagt Azur, habe ich genau darauf hingewiesen. Das ist ein Vers aus der Surah Al-Imran. Diese Verse werden auch an anderen Orten wiederholt im Koran. Und das sind die entscheidenden Dinge, die einen Menschen dazu befähigen, dass er zu den Rechtgeleiteten gehört, zu den Salihin. Und die bestätigen seine Standfestigkeit im Glauben. Und das sind die Sachen, die durch ihre Überlegenheit Allahs Wohlgefallen einem ermöglichen. Denn Allah lässt nie die Bemühungen von denjenigen, die auf seinem Wege schreiten, irgendwie zunichte gehen oder untergehen. Allah schützt diese Leute und belohnt sie auch dafür. Im zweiten Vers, der erklärt wurde hier, heißt es, dass Allah sagt, ich bin Alim. Ich kenne das Wissen des Ungesehenen. Ich kenne auch das Sichtbare und das Unsichtbare, sagt Allah. All das, was ihr tut, das ist mir bekannt. Mit welchen Absichten ihr das tut, wenn es in Gottesfurcht und vor dem Respekt vor Allah getan wird, dann wird Allah seine Barmherzigkeit auf uns walten lassen. Und es ist wir müssen Allah dankbar dafür sein, dass er uns in diesem Zeitalter mit dem Messias und dem Imam Mahdi dieses Zeitalters gesegnet hat und uns damit ermöglicht hat, dass wir an ihn glauben und mit ihm das Bündnis eingegangen sind mit dem Gelübde, dass wir all diejenigen
Wege Allahs beschreiten werden, die er uns vorgelegt hat und unseren Glauben auf eine Stufe bringen werden oder versuchen werden, unseren Glauben auf diese Stufe zu bringen, die, wie der verheißene Messias uns das im Lichte des Koran und der Hadithe für dieses Zeitalter erklärt hat. Der verheißene Messias Islam erklärt, dass derjenige, der seine Zunge so wie es notwendig ist, dass man seine Zunge zügelt, vor falschen Dingen zu schützen und vor der falschen Wortwahl zu schützen, dann muss man auch für die Wahrheit eintreten können mit seiner Zunge. Es ist notwendig, den Mund aufzumachen, wenn die Zeit das Not tut und das Recht verbreitet werden muss. Amr bin Maruf ist die majestätische Eigenschaft der Mu'minin, der Rechtgeleiteten. Und der Mensch kann praktisch zeigen, dass er seine Fähigkeiten entwickelt hat. Und durch seine Taten kann er beweisen, dass er dieses Gelübde erfüllt und dass er diese Wohltaten auch umsetzt. Bevor er auf andere seine Wirkung implementieren und aufdrücken möchte, ist es notwendig, dass er seine Situation oder seine Aura, seine inneren Werte auf diese Art und Weise erhebt, dass er sehr nobel erscheint. Er soll etwas erklären in einer weichen, in einer sinnvollen Art und Weise. Und Härte und Strenge zu zeigen, verschreckt die Leute. Nachdem wir an den verheißenen Messias Islam geglaubt haben, sind unsere Verantwortungen noch größer geworden, dass wir dieses Niveau des Glaubens erreichen und alle unsere Taten und alle unsere Worte sollen so sein, dass wir die guten Taten willkommen heißen und die schlechten Dinge ablegen. Ansonsten hat es nichts gebracht und es ist bedeutungslos, dass wir in diesem Bündnis mit dem verheißenen Messias eingegangen sind. Im Gegenteil, wir holen uns und wir kaufen uns damit Allahs Zorn ein. Der verheißene Messias Islam sagt, ich habe wiederholt darauf hingewiesen, dass so wie ein Mensch seine Höhe in der Spiritualität erreicht, nur so kann er diejenigen, die distanziert sind, die können dafür nicht belohnt werden. Wenn zwischen euch und denen kein Unterschied im Glauben ist, was ist dann der Unterschied zwischen euch? Man soll nicht nur damit sich zufriedenstellen, wir haben den Imam dieses Zeitalters erkannt. Nein, wir müssen auch unsere Taten und unsere Worte besser als vorher wählen und darauf achten, dass die das repräsentieren, was unsere Botschaft ist. Wir werden danach gefragt werden. Deswegen ist es notwendig, dass wir Gedanken darüber machen und uns vergegenwärtigen, wie wir uns persönlich verbessern werden. Nur das Wissen über die Religion schützt einen nicht. Wenn jemand in der Jamaat irgendwie eine Position bekleidet, da kann ihn nicht vor dieser Abrechnung bewahren, wenn seine Taten nicht entsprechend der Lehre des allmächtigen Gottes sind. Wenn jemand ein Mitglied eines großen Clans ist, das sehr mächtig ist, oder wenn er seiner älteren Generation in deren Fußstapfen tritt, reicht das alles nicht. An einer anderen Stelle hat der verheißene Messias das genau erklärt, dass nur durch Bayat die Menschen nicht zu denjenigen gehören, die Rechtgeleiteten sind. Es ist notwendig, schreibt er, es ist notwendig zu erkennen, dass vor Allah nicht diese bedeutend sind, die reich sind oder laut sprechen können, sondern das sind die Religion über das Weltliche hochhalten und ausschließlich für Allah leben. Der verheißene Messias sagt, entsprechend dieser Versprechen sagt Allah in einem Vers im Koran, dass diejenigen, die dir Folge leisten, sind über diejenigen, die dir nicht Folge geleistet haben. Werden bis zum Ende der Zeit, bis zum Tag der Abrechnung, werden über diese Menschen, über diesen gestellt sein. Der verheißene Messias hat erklärt, dass natürlich diejenigen, die mir angehören, obsiegen werden gegenüber denjenigen, die mich ablehnen. Aber derjenige, der nur Bayat macht, kann nicht zu mir gehören, solange er in seinem Inneren nicht die Werte, die dieses Bayat auch beinhaltet.
in seinem Leben umsetzt. Und solange wird er nicht zu diesen Rechtgeleiteten gehören. So wie der Allah den Momin, den Rechtgeleiteten erklärt hat, den rechtschaffenen Menschen erklärt hat. Das richtige Abbild dieses rechtgeleiteten Menschen können wir nur sein und wir können nur so genannt werden, wenn wir entsprechend der Lehre des verheißenen Messias, die er im Lichte als wahrer Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns erklärt hat und wir seine Erwartungen erfüllen, die er an uns gelegt hat. So sagt, ich habe einige Anweisungen oder einige Hinweise des verheißenen Messias ausgesucht, die für unsere weltliche und unsere spirituelle Entwicklung entscheidend und wichtig sind. Und so wie der verheißene Messias es uns erklärt hat, wenn wir all seine Worte befolgen, wenn wir es unterlassen, all diese Worte und all die Hinweise von ihm zu befolgen, dann werden wir nicht zu denjenigen zählen, die rechtgeleitet sind. Die große Aufgabe, die wichtigste Aufgabe ist, dass wir die Botschaft des verheißenen Messias in die weite Welt hinaustragen. Aber dafür ist es notwendig, dass wir uns zu Vorbildern machen, so wie der verheißene Messias es uns erklärt hat, dass wir unsere eigene Situation derart verbessern, dass es Wirkung zeigt. Der verheißene Messias hat uns auf unsere Worte und auf unsere Taten hingewiesen und hat dazu erklärt, wenn es nur darum geht, wenn es nur um die sichtbaren Dinge geht, was ist dann der Unterschied zwischen den anderen und uns? Ihr sollt eure Taten zeigen und es soll daran ein Glanz sein, dass andere das erkennen und das akzeptieren. Solange dieser Glanz darin fehlt, wird kein Mensch dem Folge leisten. Also sagt, das ist der Glanz des dies- und jenseitigen der diesseitigen und jenseitigen Komponente unserer Seele. Damit wir zu denjenigen gehören, die zu den Ahle Bayat, denjenigen, die wirklich aus der Gefolgschaft des verheißenen Messias sind, dass wir zu denen zählen können. Wenn wir nur sagen und nur sprechen, dann hat es kein bisschen Erfolg. Wenn ihr Sieg wollt, dann sollt ihr Muttaqi rechtgeleitet werden. Dann hat der verheißene Messias erklärt, dass Allah den Muttaqi, den rechtgeleiteten Menschen liebt. Ihr sollt Allahs Liebe in eurem Herzen erwecken und erkennen, dass ihr alle die Menschen Allahs seid. Seht niemanden aus schlechten Perspektive. Wenn in der Jamaat ein Mensch ist, der schlechte Angewohnheiten hat, kann dies auf alle anderen abfärben. Wenn jemand sehr schnell wütend wird, soll er versuchen zu erkennen, was ist der Grund für diese Wut, die er in sich trägt. Das ist eine sehr schwierige Situation, diese Position so zu sein. Es ist notwendig, dass sobald man wütend ist, dass diese Wut im konstruktiven Sinne kommt, dass sie sinnvoll ist und nicht übertreiben. Wir dürfen da nicht übertreiben. Mit jedem sollen wir gut umgehen, sowohl mit der Familie als auch mit Unbekannten. Und diejenigen Dinge, die Allah nicht gefallen, von denen sollen wir uns stets distanziert halten. Und die Ehrfurcht vor Allah, was ist das Niveau dessen? Dazu erklärt der verheißene Messias, die Ehrfurcht vor Allah liegt darin, dass die Menschen erkennen, inwieweit stimmen seine Taten mit seinen Worten überein. Wenn das nicht übereinstimmt, dann ist er von denjenigen, deren Herzen betrübt sind, deren Herzen werden vor Allah keinen Preis erlangen. Meine Gemeinde, schreibt der verheißene Messias, sollen erkennen, dass sie zu mir gekommen sind, damit ein Samen gesät wird, damit es zu einem großen Baum, der Früchte trägt, kommt. Und jeder muss selbst wissen, was in seinem Inneren, was in seinem religiösen Sinne
was seine Situation, was sein Niveau ist. Wenn jemand im Herzen andere Wünsche hat als auf der Zunge, dann wird er zu Staub werden. Wenn Allah sieht, dass eine Gemeinde, die leer ist von Herzen und nur mit der Zunge Behauptungen aufstellt, dann ist er der Übermächtige, er beachtet das nicht. Zu verschiedenen Gegebenheiten im Leben des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kam es auch dazu, als das Versprechen der Fatah, des Sieges da war, hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam inbrünstig dafür geweint. Als Hazrat Abu Bakr ihn danach fragte, erklärte er, es könnte sein, dass da drin Bedingungen sind und dass Allah uns diese Bedingungen vereinfachen soll für diesen Sieg. Und wenn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu schwierigen Situationen weinend von Allah erflehte, dass ihm der nächste Schritt einfach wird, er war dermaßen tief in den Duas, in den Gebeten, dass sein Gewand von den Schultern runtergefallen ist. Und wenn wir heute die Bedingungen, die wir kennen, die der weiße Messias Islam uns vorgelegt hat, wenn wir diese kennen, sollen wir diese auch hochhalten und umsetzen. Und das ist notwendig, dass wir uns selbst heiligen. Diejenigen, der weiße Messias erklärt, dass diejenigen, die zu den Taqwa, zu den Gottesfürchtigen gehören möchten, müssen erkennen, dass es ein Abschnitt oder ein Teil der Gottesfurcht ist, dass wir uns dem Übel der Welt entgegenstellen und dass wir von Wut Abstand nehmen. Und der Großmut in einem Herzen entsteht durch Wut. Und das ist selbst als Ergebnis von inneren, also die Wut entsteht durch Hochmut und manchmal entsteht durch Hochmut die Wut. Das ist ein Kreis, in dem sich das dreht. Es entsteht Wut dann, wenn jemand seine Persönlichkeit über die anderen stellt. Niemand darf untereinander sich besser fühlen oder niemand darf den anderen mit erniedrigenden Blicken betrachten. Nur Allah weiß, wer der Überlegenere ist und wer der Unterlegenere ist. Diese Samen, derjenige, der in sich eine falsche Form der Hochmut hegt, in ihm soll dieser Samen keimen und ihn vernichten, sagt der weiße Messias Islam. Aber derjenige, der von jemand anderen was hört, was ihm nicht gefällt, soll er trotzdem geduldsam sein und nicht etwas antworten, das sein Herz befleckt. Im Vers heißt es, nach dem Glauben ist Fisk. Und also als erstes heißt es, ihr sollt gegenseitig nicht eure Namen in schlechter Form aussprechen, in einer verschlechterten oder verniedlichten und falsch ausgedrückten Form. Man darf den Namen des anderen nicht in einer Wut oder in Abneigung aussprechen. Das sind diejenigen, die Allah nicht gehorchen und die hinter dem Satan herlaufen. Das ist deren Niveau. Derjenige, der einen anderen ärgert und verärgert, wird solange nicht sterben, solange ihm das nicht selbst entgegenkommt. Ihr sollt eure Brüder nicht als niederwertig oder niederträchtig erachten. Niemand kann... derjenige ist vor Allahs Augen der Große, der Rechtgeleitete ist. Und das heißt, die richtige Form der Weisheit kommt nicht, ohne dass wir uns Allah widmen und in Allahs Nähe uns sicher fühlen. Wir können unsere Gedanken, unsere Reinheit der Gedanken und unsere Tiefe der Gedanken und die Weisheit nur durch Allah erreichen. Deswegen wird es gesagt, dass fürchtet euch vor dem Weitblick eines Rechtgeleiteten, denn er ist erleuchtet von Allah höchstpersönlich. Und es heißt, wenn ihr erfolgreich sein wollt, dann denkt darüber nach,
Seid tiefgründig in euren Gedanken und im Koran findet ihr genug ausführliche Erklärungen. Vertieft euch im Kitab Maknun und im Koran. Und wenn ihr gottesfürchtig seid und tiefgründig überlegt, dann und eure Gedanken dazu lenkt, dann werdet ihr in eine Stufe kommen, wo es heißt, dass aus eurem Herzen, so wie es im Koran auch heißt in einem Vers, dass diese Schöpfung nicht von sich entstanden ist, sondern der Beweis der Existenz und Allmächtigkeit dieses Gottes ist. Und es wird viel Wissen euch klar werden und aus dem Herzen entspringen, dass die Religion für euch bestätigt. Und all das, was Allah euch in die Herzen gelegt hat, ist wahrhaftig und wahr. Und das wird dazu führen, dass ihr euch ein Dua macht, dass Allah euch vor der Strafe des Feuers auch bewahrt. Und erst dann wird man erkennen, dass diese Schöpfung nicht umsonst entstanden ist. Jeder Mensch hat sein Niveau, seine Stellung und es ist notwendig, ihn dementsprechend zu respektieren. Und jede Form der Schöpfung hat einen Sinn und Zweck. Und nur dann wird man erkennen, dass Allah nichts in diesem Universum umsonst oder aus Versehen oder nebenher geschaffen hat. Und verschiedene Formen von Wissen, so beschreibt das der Vers Messias. Eure Weisheit, eure Tiefe in den Gedanken wird intensivieren und es wird das Wissen emporsteigen und für euch sichtbar werden, was den Glauben stärkt. Und der innigste Wunsch, mehr zu tun, mehr Rechtschaffenes zu leisten, wird sich in euch emporsteigen. Und deswegen ist es notwendig, den Koran mit äußerster Aufmerksamkeit zu lesen, um ein richtiger, wahrhaftiger, rechtschaffener Mensch zu werden. Damit ihr zu denjenigen seid, die über das Wissen, das religiöse Wissen euch aneignen könnt und die wohl zu guten Taten euch bewegen könnt. Der Vers Messias sagt, lebt nach den Hinweisen des Koran, verbessert euer Leben, zeigt eure Vorbilder den anderen Menschen. Wie hat es einer sehr schön gesagt in Farsi? In Persisch ist das ein Vers, ein Gedichtvers. Dass das Wort, was aus dem Herz kommt, auch zurück ins Herz geht. Also, so schreibt das der Vers Messias, wenn ihr Wirkung auf euren Herzen möchtet, dann müsst ihr ein Herz hervorbringen und eure Taten umsetzen. Die menschliche Kraft, die ihr habt, bringt nichts. Viele Leute hämmern vieles umher mit ihren Zungen. Aber diejenigen, die versuchen, es wird gesagt, die sagen allen, schützt euch vor Hochmut und vor schlechteren Trachten. Aber deren Wirkung, die Wirkung derer Worte auf unsere Herzen ist null, weil sie selbst nicht danach leben. Diejenigen, die den falschen Messias nicht erkannt haben, die gelehrt auch sind, die eine gewisse Weisheit und eine gewisse Aufrichtigkeit in ihrem Leben haben. Wenn man sie fragt, sehen die diese Maulvis als falsche Maulvis an. Sie sehen, dass ihnen die Integrität fehlt und dass deren Taten und deren Worte nicht übereinstimmen. Und nur wenn wir das hinkriegen, wenn wir das in unserem Leben ermöglichen, werden unsere Bestrebungen auch Früchte tragen. Der Vers Messias sagt, dass diejenigen, die heute das neueste Wissen erforschen möchten, die sind davon überzeugt, dass diejenigen, die die Menschen davor bewahren möchten, das neueste Wissen, die neuesten Erkenntnisse zu verstehen und in ihrem Leben einzubringen, suchen die diese Möglichkeit, einfach zu sagen, dass dieses neue Wissen nicht gelehrt werden sollte. Ihre Seele verneigt sich vor den alten, unnützen Wissen.
Aber es gibt keine wahre Form der Philosophie, die nicht von Allah kommt. Deswegen sagen diese Menschen einfach so, lest das nicht, haltet Abstand davon. Die wahre Philosophie kommt von der Offenbarung Gottes und der Koran ist gefüllt davon. Und diese tiefe Einsicht, philosophische Einsicht, erlangen nur die Menschen, die vor Allahs Toren sich aufgeben und vor Allah sich niederwerfen. Diejenigen allerdings, die und insbesondere diejenigen, die ihre Schwäche einsehen und den Hochmut in ihren Herzen ablegen und in wahrer Form, in der richtigen Form vor Allah seine Hilfe erflehen. Es ist notwendig, dass heute die Menschen den Dienst an der Religion durch die neuesten Erkenntnisse und das aktuellste Wissen ermöglichen. Es ist notwendig, dass wir dieses Wissen uns aneignen und dass wir in die Forschung gehen. Hallo sagt, ich sage auch zu vielen Ahmadi Tulaba, zu den Studenten, das ist eine Möglichkeit, die Menschen zu guten Taten umzuleiten. Wenn wir das Wissen der Wissenschaften heute haben und uns das aneignen, dann werden wir eine bessere Welt schaffen können. Und der Messias sagt weiter, aber dass diejenigen, die nur in diesem Wissen sich vertiefen, dass sie dann nicht mehr in der Lage sind, das innere Licht Allahs zu erkennen und nicht zu denjenigen gehen, die reine Herzen haben, die werden am Ende von dem wahren Weg abkommen und von dem Islam wegkommen. Daher ist es notwendig, sowohl die Forschung als auch die religiöse Betätigung fortzusetzen. Diejenigen, die dieses Wissen und die Wissenschaften dem Islam im Dienste der Religion tun und umsetzen, das sind diejenigen, die am Ende am meisten davon profitieren werden. Aber das werden nur diejenigen sein, die in diesem Zeitalter das göttliche Licht in sich tragen. Es ist daher notwendig, dass wir heute die Bücher des weißen Messias lesen und sein Tafsir, seine Interpretation des Koran verstehen. Nur dann sind wir in der Lage, die Wissenschaft und die Religion miteinander in Einklang zu bringen. Und es wird niemals sein, dass die Wissenschaft über die Religion obsiegen wird. Es wird immer so sein, dass die Religion darüber steht und das Wissen die Religion bestätigt. Was Sabiru wa Abitu, das sind zwei Worte. Also verbreitet die Geduldsamkeit. Darüber schreibt der verheißene Messias, so wie an einer Grenze eines Staates es notwendig ist, ein Pferd für die Verfolgung eines Feindes zu haben. So war das in früheren Zeiten. Da war die Kavallerie und die Pferde, die waren das Besonderste oder das Außergewöhnlichste in einem Krieg. Und daher war das notwendig, also die Grenzen eines Staates genau einzudämmen und zu halten. So in der Form sollt auch ihr bereit bleiben. Und der verheißene Messias sagt, ich habe vorher schon erklärt, wenn ihr zu denjenigen gehören wollt, die den Islam dienen, dann sollt ihr Gottesfürchtigkeit und Reinheit in eurem Leben entwickeln. Und damit ihr zu denjenigen gehört, die in der Festung Allahs Sicherheit gefunden haben. Ihr werdet sehen, wie schwach die Muslime heute nach außen geworden sind. Die anderen Völker sehen die mit Hass und mit Häme. Und diese Situation aus der Zeit des verheißenen Messias hat sich heute noch weiter intensiviert und heute sehen die anderen Völker, die Muslime, als niederträchtig und unterentwickelt. Wenn eure Kräfte, so schreibt der verheißene Messias, wenn eure Kräfte dahin schwinden, dann wird das alles enden. Auch ihr, die den Messias dieser Zeit, wenn ihr den erkannt habt, wenn eure Kräfte schwinden, dann wird alles nichtig sein.
Das ist dann das Ende. मर्ग हैं Ihr sollt eure Seele derart reinigen, dass der Heilige Geist darin sich wiederfindet und ihr gestärkt seid zur Verteidigung der Religion. हुकूक की अदायगी Und seid nicht in der Form oder दूसरों की सलाहियतों को बढ़ाया जाए seid nicht gehört nicht zu denjenigen, die den Islam beflecken. उनके पांव पर खड़ा किया Manche Muslime trinken Alkohol und sagen dann, हुए हैं wir haben diese und jene Schwierigkeiten. अगर मुसलमान हुकूमतें भी अपने Die bekommen, ख्याल रखने वाली sie werden niederträchtig behandelt von Polizei und anderen und sagen am Ende, ich bin Muslim. पुराने बैंक Und wenn sie das sagen, dann wird der Islam zum Schluss dadurch befleckt. पर चलने वाले Und diese Leute, कभी die das lesen und die das hören, die werden nicht, मुल्कों में कभी die gehören nicht zu denjenigen, die letztlich और ये हाल den Islam verteidigen können. मुसलमान मुल्कों में ये हाल है और फिर Wenn wir heute im Flugzeug steigen, sehen wir, dort ist die Freiheit, auch Alkohol zu trinken. Wenn Leute nach Pakistan reisen, dann trinken sie endlos viel Alkohol तुम लोग भी अगर इंसाफ से काम लेते हुए und stören auch diejenigen, die in der Umgebung sind. में पैदा हुए हुए हैं ये खुद ब खुद खत्म हो जाएंगे Der falsche Messias hat erklärt, कहते हैं ihr sollt चीज है eure praktische Umsetzung so derart verbessern, dass auch der Feind keine Möglichkeit hat, euch bloßzustellen. Wer ist der wahre, mutige Mensch? कौमें वफादार Wer ist ein Held? की दौड़ शुरू हो जाती है Der falsche Messias hat gesagt, wir brauchen nicht diejenigen, die körperliche Kraft haben, sondern diejenigen, die in der Lage sind, moralische Wertvorstellungen zu verändern दूसरों को und zu verbessern. Kein Mensch mit keiner Kraft auf dieser Welt kann einen Berg versetzen. Der wahre Mächtige und der Held, der wahre Mutige und ein Held ist derjenige, मुल्कों का फर्ज है कि अपने der- आप को संभालें लेकिन der seine Religion über seine Welt setzt. Und das ist die wahre Form der Unterordnung an die Gebote Gottes. बहाने बनाना Der falsche Messias hat erklärt, außerdem gibt es noch zwei Abschnitte, zwei Sachen. Einmal- इस्तेमाल करके अपने हक को Die Wahrhaftigkeit. नाम निहाद हक को हासिल करने की कोशिश करना ये गलत है Einmal ist es richtig, dass Allah uns durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam खाने वाली die Vollkommenheit einer Persönlichkeit gezeigt hat und all das, सादात को फरोग देना was er in uns erwartet, in ihn gelegt hat. कि वो तकवा Und पर चलते और der Weg, der euch, den Anhängern der Jamaat Ahmadiyya gezeigt worden ist in diesem Zeitalter, davon sind viele andere Gelehrte sehr fern. Also sollt ihr mit reinem Herzen die rechtschaffenen Taten umsetzen und dafür beten, dass Allah euch aufrechterhält in eurer Glaubensintensität. फसाद से बचा सकते हैं Und हमें कोशिश करनी चाहिए im dritten, zweitens die Regelmäßigkeit der Gebete und drittens das Almosen spenden. प्यार करने की कोशिश Das Gebet, zum zweiten, das Gebet ist in dieser Welt, aber es ist nicht von dieser Welt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, das Gebet ist in diese Welt gekommen, aber es ist nicht von dieser Welt und nur diejenigen, die die wahren rechtschaffenen Menschen sind, nur die हमारी जिंदगी werden von dem Genuss des Gebetes दुनियावी चीजों की etwas abbekommen. Was war das Ergebnis des Volkes von Lot? Es ist notwendig, dass auch wenn das Herz फिर तकवा में hart ist, auch dann soll jeder Einzelne versuchen, immer wieder versuchen, sich zu erweichen देखें und sich zu verändern, dass wir खुदा ताला की dass wir unsere Aufmerksamkeit zu Allah lenken, dass unsere Aufmerksamkeit zum Gebet kommt. को के एहसान करने वाला Für unsere Gemeinde, für diese Gemeinde ist es notwendig, करीम में dass बयान फरमाया है dass dies hochgehalten wird. Nur dann werden wir zu denjenigen zählen, भला die मामा वजहू von denen Allah die Erwartungen uns vorgezeigt hat. वलहु अजरुहु इंद रब्बि Wer weiß all das, was unbekannt ist, was verdeckt und versteckt ist? Keiner weiß, was passieren wird. Entsprechend von Wünschen vergeht das Leben niemals. कि जो भी अपने आप को
Die Wünsche sind was anderes und die Realität ist etwas anderes. Und diese Realität und wo Allah einem das Leben lenkt und er der Qadr ist, das ist das wahre Leben. Vor Allah ist nichts von euch versteckt. Deswegen ist es notwendig, immer wieder das Herz aufzuwecken und die Aufmerksamkeit des Herzens auf Allah zu lenken. Der Vers des Messias erklärt, lenkt eure Aufmerksamkeit auf Taqwa, auf Gottesfurcht, denn das ist die Essenz der Scharia. Nur die Scharia kann als Kern des Glaubens, als Kern der Scharia gesehen werden. Wenn jemand mit Aufrichtigkeit diesen Weg abläuft, kann er das höchste Niveau des Glaubens erreichen. Allah erklärt in einem Vers, dass Allah das Gebet der Muttaqi, der Rechtgeleiteten, erhört. Und das ist das Versprechen Allahs, dass er diese Gebete erhören wird und er ist nie nachlässig bei seinen Versprechen, bei der Umsetzung seiner Versprechen. So wie Gottesfurcht die notwendige und hinreichende Bedingung für die Akzeptanz von den Gebeten ist, so muss auch diese Gottesfurcht hochgehalten werden, damit jeder Einzelne in der Jamaat seine Wege abschreitet in Wege des Taqwa, der Gottesfurcht. Und in einem anderen Hinweis und in einem anderen Abschnitt erklärt der Vers Messias, weist uns alle darauf hin, werdet zu rechtschaffenen Menschen. Und das lauft die dünnen Pfade der Gottesfurcht ab. Was kann ich dafür tun, dass unsere Jamaat da die wahre Form der Taqwa erklärt bekommt und umsetzen kann? Der Vers Messias sagt, ich habe derart dafür gebetet, dass ich manchmal mein Bewusstsein etwas verloren hatte. So tief war ich in der Trance im Gebet. All die Lehren der Bibel wurde im Koran in einem Wort zusammengefasst im Koran. Das ist die Gottesfurcht. Und in diesem Zeitalter hat der Vers Messias uns darauf hingewiesen, das Gebet zu lesen, das vor Allah seinen Schutz zu erflehen, ist nicht nur beschränkt auf dieses Leben, sondern auch auf das folgende Leben, dass wir von Allah und die Vergebung unserer Sünden erwarten. Das können wir nur durch das Gebet ihm mitteilen. O Allah, ermögliche in diesem Leben uns ein einfaches Leben und auch in dem folgenden Leben. Und schütze uns vor dem Feuer, vor der Strafe des Feuers. Das ist das Wort Tauba schließt damit ein, dass wir die falschen Gottheiten, die wir vorher von Rabbana schließt sich das, dass wir die anderen falschen Gottheiten abgelegt haben und zum wahren einzigen Gott gefunden haben. Rabb ist derjenige, der einen schützt, der einen erzieht. Der Mensch hat im Leben eigentlich viele sogenannte Väter oder Vorbilder oder diejenigen Mächte, die er für stark erklärt. Wenn er stolz ist auf sein Geld, auf seine Schönheit, dann ist das sein Rabb, seine Gottheit. Wenn wir von all diesen falschen Gottheiten Abstand gewinnen und den wahren einzigen Gott erkennen und uns dem unterordnen und unser Herz mit Stimmen erweichen, die das Herz zum Kochen bringen. Das sind die Möglichkeiten, die wir haben. Wenn der Mensch Rabbana zu dem wahren, einzigen Gott sagt und sagt, du bist der Einzige, für den ich mein ganzes Leben lang gesucht habe und ich alle vergänglichen Gottheiten abgelegt und mich von denen umgekehrt habe und denen den Rücken gekehrt habe, das ist die Bestätigung, dass wir Allah, nur dann werden wir Allah zu unseren wahren Schöpfer
erklären und uns zur wahren, lenkenden Gottheit und allmächtigen Gottheit erklären. इसी तरह हुज़्न है Derjenige, der das nicht tut, hat keinen Anspruch auf seine Zuneigung und seine Barmherzigkeit. जितना बड़ा काम हो Manche Menschen sagen, उतना ही ohne, यकीन इंसान ohne unsere Taten, ohne unseren Diebstahl, ohne unsere falschen Gebrauch von Wörtern kommen wir nicht im Leben weiter, dann ist das deren Gottheit. रोग लगा मुस्तकिल Wenn ein Dieb nachts दिमागी तौर in der Situation ist, dass keiner ihn gefangen nehmen könnte, wenn es dunkel ist und er sich im Schutze der Dunkelheit sicher fühlt, ist für ihn denn außer seinem Diebstahl, wodurch er ja in Reichtum kommt, eine andere Gottheit oder ein anderer Gott zu erkennen? कि उनको ना Dua möchte nur derjenige machen, dessen all seine Wege um ihn herum verschlossen sind und er Allah erfleht, oh Allah, schütze mich und zeige mir den richtigen Weg. Und das sind nur diejenigen, die Allah als ihren wahren Gott erkannt haben. Und alle anderen कभी भी दुनिया के गमों को अपना रोग gepriesenen Dinge sind nichtig. बेशक Nicht nur das Feuer, नेक लोगों das Jenseits ist damit gemeint mit dem Feuer, was hier genannt wird, sondern ein Mensch, der ein langes Leben auf dieser Welt verbringt, er sieht, dass auch in diesem Leben viele Formen der Angst, der unguten Gefühle, इसी फिक्र der Krankheiten, der के राजी दिलदार होता है तो der Niederlagen, बस ये die Schwäche, die eigene persönliche Schwäche, Probleme mit anderen Menschen, all das ist auch Feuer. दुआओं और जिक्र इलाही Und ein wahrer, rechtgeleiteter Mensch erfleht von Allah, oh Allah, schütze mich vor all diesen Formen des Feuers. जिक्र इलाही तत्मईन All diese की आवाज़ उनको all diese weltlichen Bestrebungen enden irgendwann in einem Feuer. Und vor diesem Feuer soll Allah uns schützen. कल्ब का बायस बनता है Also sagt, पुराने गम Allah hat im Koran erklärt, और आइंदा के खौफों को भी दूर होने की उनको तसल्ली dass dieses Versprechen mit Maryam abgegeben wurde. प्यार और मोहब्बत का खौफ होता है तकवा का मतलब ये है कि ऐसा खौफ कि ऐसी तड़प Und जो अल्लाह ताला की रज़ा को हासिल करने के लिए der Vers Messias hat gesagt, dass er auch diese Offenbarung in der Form bekommen hat. दिल को तकवीत देती है Und diejenigen, die Teil dieser wahren Versprechen Allahs werden wollen, की रज़ा को हासिल करने वाला die möchten bitte zu mir kommen, und diejenigen, die in den vergänglichen Wegen dieser Welt verirrt sind, die werden nicht kommen. Hört mit eurem Herzen, ich suche die Aufmerksamkeit all dieser Menschen, die mit mir eine Bindung eingegangen sind. Das ist eine Beziehung, eine Bindung, die sehr intensiv ist. Die Wirkung dessen ist nicht nur beschränkt auf meine Persönlichkeit, schreibt der Vers Messias, sondern auf die allmächtige Macht, die Allah, also Allah selbst, der dieses wahre Licht auf diese Welt gesandt hat. दुनियादार Der Vers Messias sagt, wenn ich selbst derjenige wäre, dann wäre es mir letztlich egal gewesen. Aber diese Bedeutung kommt इसी पाक तब्दीली पैदा करने की जरूरत है dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu und geht über ihn hinweg. In dieser Situation sollt ihr euch vergegenwärtigen, dass ihr wenn ihr von dieser frohen Botschaft profitieren möchtet हमें हर आन und bis zum Ende der Zeit जो हमें diejenigen sein werdet, die überlegen sind über die anderen, हमारे गांव dann kommt कोई हैं diese, सिर्फ ऐसे हों जो खुदा ताला की मोहब्बत को solange ihr von eurer schwachen Seele, von der Lawama-Seele zur beruhigten Seele findet, zur Nafse Mutmainna, und seid bereit, Allahs Versprechen zu empfangen, und gehört nicht zu denjenigen, die wieder zurückfallen auf diese Erde, in diese Vergänglichkeit der Erde und dann dadurch untergehen. तो फिर अल्लाह ताला यकीनन हमारे साथ होगा और फिर Gesegnet und glücklich schätzen kann sich derjenige, der selbst den falschen Messias erlebt hat, und मेरा बंदा मुस्लिम gesegnet und glückselig sind wir, खुदा की खातिर dass wir diese Worte heute hören können, dass wir unsere wahre Tiefe unseres Bayats, unseres Gelübdes erkennen, und dass wir zu denjenigen gehören, die die guten Taten umsetzen und verbreiten. फिक्रें ना सिर्फ
dass wir immer bestrebt sind, dass wir zu denjenigen gehören, die bestrebt sind, die Wahrhaftigkeit zu erkennen. In diesem Zeitalter hat der verheißene Messias, Islam, uns erklärt, was die wahre Form dessen ist. Mögen wir zu denjenigen gehören, die diesen Weg beschreiten können. Also sagt, nach dem Jumma werden noch einige Janaza-Gebete verrichtet. Als erstes unser Murabbi Silsila im Markaz in Rabwa, Mukarram Sheikh Naim Muhammad Sahib, Ibn Sheikh Muhammad Aslam Sahib aus Duniapur. Er war in der Abteilung Archiv. Er war in seinem Büro gewesen und hatte dort einen Herzinfarkt. Und als er noch im Krankenhaus war, haben trotz der Bemühungen der Ärzte die Ärzte ihm nicht helfen können. Und er ist deswegen vor Allah getreten. Sein Alter war 62. Er war ein sehr froher Mensch. Er hat immer sehr intensiv gearbeitet. Im Alter von 18 hatte er Wasiyat gemacht. Und als Muballigh der Jamaat hat er an vielen Orten gedient. Und so wie gesagt, war er heute in der Abteilung, wo das Archiv sortiert wird. Er ist der Schwiegersohn von Maulana Chughtai Muhammad Sahib. Er hat selbst eine Tochter. Möge Allah sein Niveau erhöhen. Und das zweite Janaza ist von Ahsan Kamal Sahib aus Karachi. Er kommt aus Punjab, aus dem Bereich Laya. Sein Urgroßvater ist Ahmadi geworden. Er war Gefährte des Messias Islam und hat an seiner Hand Bayat gemacht. Und sein Großvater hat eine sehr enge Beziehung auch zu Khalifatul Masih Rabi und kannte ihn sehr, sehr gut. Er lebte im Bezirk Hamudabad in Karachi, wo die Jamaat viele Schwierigkeiten erlebt. Er arbeitete derzeit in einer Firma und am 18. Januar war er gerade bei der Arbeit gewesen. Da kamen zwei unbekannte Männer, haben versucht von ihm sein Telefon abzunehmen und haben ihn an Ort und Stelle erschossen. Auch wenn es nicht direkt ein Jamaat, also ein Märtyrertod ist, weil er für den Glauben, oder es war nur so gespielt, das ist nicht ganz genau bekannt, und vorgetäuscht mit dem Mobiltelefon, was abgenommen werden sollte. Möge Allah ihn vergeben und ihm eine hohe Position im Jenseits geben. Sein Alter war lediglich 30 Jahre. Und das dritte Totengebet, Namaz Janaza, ist von Irfan Sahib aus Hafsabad. Er ist am 9. Januar gestorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er ist von Hazrat Fauzdin Sahib, der Sohn. Er arbeitete in der Armee, in der pakistanischen Armee, hatte eine sehr innige Beziehung zum Khilafat. Einer seiner Söhne ist heutzutage in der Elfenbeinküste. Er konnte deswegen auch nicht an dem Janaza vor Ort teilnehmen, weil er nicht im Land ist. Möge Allah seine Stellung erhöhen und die Hinterbliebenen mit Geduld Alhamdulillah, nahmaduhu wa
ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر